Kleinen hätte ich noch. Wollte noch einen ganz winzigen Kleinen. Man muss dazu sagen, ich wohne zur Zeit in Stuttgart in einem sehr multikulturellen Viertel, würde ich sagen. Und aus diesem Viertel ist das angehaucht. Auf der Straße liegt ein Tierchen, von den Autos schon ganz zerdrückt. Kommt ein Mann und sieht es liegen, hebt es auf und lacht vor Glück. Lacht und nimmt's nach Hause, lacht und lacht und lacht. Dreht es nun am Spieß herum bei Tag und auch bei Nacht. Danke schön. Danke schön.